Ja, ein ganz grosses Hallo aus der Schweiz. Auch wir wollen uns wieder wärmer einpacken. Aber wir haben gedacht, wir gehen gleich mal an die frische Luft. Mal schauen, ob wir uns an die kalteren Temperaturen wieder daran gewöhnen können. Und ja, dann nehmen wir euch jetzt mit. Die letzten Tage haben wir vor allem damit verbracht, Freunde und Familie wieder zu sehen. Dabei sind natürlich viele Fragen auftaucht zu unserer Reise, zu unserer Rückkehr in die Schweiz. Wir haben gedacht, die Antworten könnten euch auch noch interessieren, darum wollen wir euch die nicht vorenthalten. Ich glaube, die erste Frage, die auftaucht ist, war immer, wieso wir ausgerechnet jetzt zurückkommen, im Winter, wenn es so kalt ist. Und ja, das hat zwei Gründe. In erster Linie wollte ich meinen Neffen kennenlernen, der letztes Jahr auf die Welt gekommen ist. Und ich wollte ihn unbedingt sehen, bevor er 1-jährig ist. Das wäre eigentlich erst im Sommer der Fall, aber wir haben auch noch einen anderen Grund gehabt, wieso wir jetzt zurück sind. Wir haben es geschafft, einen grossen Auftrag an Land zu ziehen, wo wir uns mega darüber freuen. Und für das haben wir aber zurück in die Schweiz gekommen. Was das dann genau ist, das werdet ihr sicher bald erfahren. Eine Frage, die uns fast so oft gestellt worden ist, wieso wir jetzt schon wieder zurück sind, ist, ob wir es nicht ein bisschen komisch finden, wieder zurück in der Schweiz zu sein. Oh ja! Nein, es ist schon, also wir haben ein paar Tage gebraucht, um es irgendwie ein bisschen zu checken, weil wir ist irgendwie wieder in der gewohnten Umgebung und trotzdem ist alles ein bisschen fremd. Da haben wir definitiv unsere Zeit gebraucht, um uns wieder ein bisschen einleben und wirklich zu checken, dass jetzt die Reise wirklich vorbei ist. Ich hatte da ein bisschen mehr Mühe wie du. Es ist einfach eine mega Umstellung, wenn man immer zu zweit unterwegs war und jetzt plötzlich wieder zurück unter Leuten. Man muss wieder Rücksicht nehmen aufeinander. Ja, es ist ein bisschen egoistisch, mega egoistisch. Aber es ist halt einfach so, es auch wieder sich erklären, auch auf einem Weg Rechenschaft ablegen für das, was man jetzt macht. Und es war am Anfang ein bisschen ungewohnt, aber ich glaube, jetzt sind wir mittlerweile schon ein bisschen angekommen, jetzt sind wir eine Woche da. Ja. Wir haben natürlich trotzdem mega Freude, alle wieder zu sehen und Familie, Freunde, alle wieder zu treffen und so. Eine Frage, die uns auch oft gestellt wurde, ist, ob wir uns dann verändert haben in diesem Jahr. Und ich glaube schon. Ich glaube, wir haben uns recht verändert. Auf der einen Seite sind wir natürlich immer noch Flo und Meli, wie man uns kennt, aber wir haben uns schon stark entwickelt in diesem Jahr. Wir haben sehr viele Erfahrungen gemacht, viele neue Leute kennengelernt und das prägt einem schon. Aber wie stark das wird sein, das wird sich dann wahrscheinlich erst noch zeigen, wenn wir dann wieder zurück im Alltag sind. Wir mussten ins Auto kommen, weil es einfach zu kalt ist. Ja, so viel zum Thema Akklimatisieren. Aber kommen wir zu der nächsten Frage. Viele haben uns gefragt, was wir jetzt machen, ob wir hier bleiben und wieder anfangen zu arbeiten. Und ja, wir bleiben hier. Also wir suchen uns jetzt auch eine Wohnung. Wir würden auch gerne hier in Aarau bleiben, wo wir aufgewachsen sind. Wir arbeiten auch wieder. Also wir haben schon angefangen zu arbeiten. Das heisst, aber nicht mehr auf unseren alten Jobs, sondern wir wollen weiterhin das machen, was wir halt leidenschaftlich gerne machen, und das ist Filmen und Fotografieren. Und in diesem Bereich haben wir uns jetzt auch selbstständig gemacht, beziehungsweise sind wir eigentlich immer noch dran.
Und zwar ist unser Ziel eigentlich, wir wollen als Content Creator und Storyteller arbeiten. Das sagt jetzt vielleicht nicht allen etwas, aber im Grunde genommen ist das nichts anderes als einfach Videoproduction und Fotografie. Einfach nicht im herkömmlichen Sinn, dass wir jetzt irgendwelche Shootings machen und einen Imagefilm oder so drehen, sondern mehr halt ein bisschen in der Art, wie wir es halt auch auf YouTube machen. Also einfach halt nicht nur jetzt für uns für Storyflow, sondern auch für halt Marken, für Schweizer Unternehmen, die gerne auch so ein bisschen würden, Content produzieren. Halt so ein bisschen auf frische, junge Art. Und ja, da sind wir jetzt auch voll dabei, haben auch schon erste Aufträge, einerseits in Aussicht und jetzt einen, wo wir wo jetzt dann auch anfangen konkret. Haben wir gerade heute noch das erste Meeting gehabt. Aber da werdet ihr sicher früh genug noch erfahren, was es bei dem geht. Jetzt mit den ersten Aufträgen fällt es unseren Freunden und Familie auch ein bisschen besser zu verstehen, was wir jetzt hier genau machen. Weil es ist schon nicht so einfach zu erklären und sind wir auch froh, dass das jetzt langsam ein bisschen Gestalt annimmt. Oft werden wir dann darauf aber auch gefragt, was ist, wenn es nicht klappt, ob wir nicht Angst haben. Und ich muss sagen, eigentlich haben wir keine Angst. Also ich bin für die Finanzen zuständig, darum habe ich manchmal ein bisschen, ja, mache mir schon meine Gedanken, ob man das Jahr jetzt ob das so hinhaut. Weil hier in der Schweiz ist halt alles ein bisschen teurer als auf Bali. Ja, aber wir sehen es halt so, oder wenn es nicht klappt, dann können wir jederzeit wieder zurück in die sichere Arbeitswelt und wieder in unsere normalen Jobs. Aber wir haben jetzt das einfach, ja, nehmen das so in Angriff, sind voll motiviert. Und spannend ist natürlich auch, wenn ihr uns da mitverfolgen würdet. Vielleicht könnt ihr ja auch selber etwas aus dem heraus mitnehmen. Und ja, ich glaube, da gerade auch der Hinweis, wenn ihr da ein bisschen öfters einschaltet, dann abonniert uns unbedingt auf Instagram. Dort machen wir jetzt regelmäßig Stories. Und das sind so ein bisschen die Daily Vlog-Ersatz wurden eigentlich, oder? Dort haben wir einfach jeden Tag so ein kleines Ding drauf. Und ja, wäre cool. Gut, dann würde ich sagen, sehen wir uns beim nächsten Mal wieder. Macht's gut und bis bald. Tschüss zusammen.